Hallo liebe Katzenfreunde. Ja, Weihnachten ruft immer näher und insofern möchte ich heute einfach mal was Schönes, was Entspannendes rüberbringen und zwar ein schönes, finde ich, Katzengedicht. Von mir geschrieben, aus meinem Buch, Samtpfötchen genannt, Katzengedichte. Das Gedicht heißt Meine Therapie. Ich brauche die Brille. Meine Therapie. Du weckst mich sanft, aber bestimmt. Hast dich zur besten Uhr getrimmt. Du bist mein liebster Spielkamerad und niemals wird es mit dir fahrt. Du munterst mich auf im Nu. Stundenlang hörst du mir zu. Du tröstest mich, wenn ich mal weine. Streifst zärtlich dann um meine Beine. Du lenkst mich ab in schlechter Zeit, bist als Beschützer stets bereit. Du schnurrst mich nachts im tiefen Schlaf. Du spielst Wärmflasche bei Bedarf. Du schenkst mir viele Schmusestunden. Heilst magisch meine Wunden. Du massierst leicht meinen Bauch. Du bist in Sekten vertilgert. Auch. Allein fühle ich mich eigentlich nie. Denn du bist meine Therapie. Ist da nicht was dran. Ist da nicht viel dran. Ist da nicht alles dran. Löscht das Gedicht. Die Kinder. Also wer Lust hat, mein Gedichteband Samtfötchen genannt. Mit vielen schönen Gedichten zu unseren Kätzchen und mit Farbfotos von meinen Katzen auf Teneriffa. Samtfötchen genannt. Kostet nur 19,90 Euro und ist eine gebundene Aufgabe mit hochwertigem Fotopapier und Farbfotos. Noch einfach ein bisschen Zeit bis Weihnachten. Egal wie draußen die Lage ist. Macht es euch schön mit euren Kätzchen. Schnurrsch nur mehr. Eure Kirsten Schüle. Eure Kaver. Eure Kondenbeflug. Eure Kompfin. Eure Kfahren. Eure Kahn. Eure Kement.